Das ist eine Lüge, gell? Lüge? Naja, hier ist gar niemand. Hab ich dich getroffen? Ja. Ach, scheiße, darf's bleiben. Hatte ich das so? Nee, leider nicht, aber ich glaube, du hast deinen Mate angeschossen. Der Arme! Entschuldige dich gefällig! Das hört er gar nicht mehr! Geh hinterher! Komm aus deiner Deckung raus! Maul! Jetzt helft ihr mich! Nee? Nein? Mach Xing Shang Shong! Okay. Okay, warte, ich komm runter. Stein, Papier! Xing Shang Shong! Scheiße! Geh raus! Der war auch nicht so. Ich denke mal ganz hinten rechts. Ganz hinten rechts, denke ich. Vor. Schwinge mal. Pass auf, hinter dir, nicht, dass die von hinten kommt. Dein Magazin ist gedroppt. Du hast kein Magazin. Damit ist es schwierig zu schießen. Okay. Also, hier läuft jetzt keine Zeit mehr, aber wir kriegen keine Punkte mehr. I hear shots. Ma'am, calm down. What kind of shots? Like ratatatata. Also links hat er nicht geantwortet, ich weiß nicht, ob der blaue oder rot ist. Identify yourself. Was ist denn das hier? Das ist mein Kill jetzt. Wo? Was bist du? Ah ja, okay. Freund oder Feind? Scheiße, ich hätte einen Pass gehabt. Oh, hinter uns sind auch noch Leute. Ja. Metal-Leute. Metal-Leute. Ich hab gerade den heftigsten Abpraller abbekommen. Sorry! Oh! Raus. Ich weiß. Das war schon ein guter Schuss, aber es waren halt 2 Schüsse eigentlich. Ja, zählt das nicht als One-Tap. Echt so. Freund oder Feind? Du bist rot! Damn. Also Freund. Nee, kein Freund. Wir sind blau. No. Ey, voll versaut alles. Das darfst du nicht machen, das ist unmoralisch. Wir sind hier im Krieg. Ich scheiß auf Moral. Hier links ist jemand. Bist du, ey, im Gang. Bist du rot oder blau? Blau, rot. Ah, blau, du darfst raus. Ja, Mann, Paul, ey. Bist du raus? Nein. Ich hab auf dich geschossen. Ach, was auf mich geschossen? Ja. So. Da hinten steht noch einer. Deadman. Uiuiuiuiuiui. Denkst du, ich kann deinen Schatten nicht sehen? Hab ihn. Stop there, criminal scum! By the gods that Stop right there, criminal scum! Nobody breaks the law on my watch! Vorsichtig, Crosser, warte. Hinten links. Schön. Ich glaube, da ist noch einer. Wir rollen hier durch. Wie eine Sanitärfirma. What? Bro, what are you talking about, man? Ein Teddybär.
Baby, I'm heartless, don't get me started. You gon' be left with your heart broke. Your friends think I'm gorgeous, feel like an artist. Time to get sold in an art show. I pulled up the last 5 nights, calling my Ubers like usual, huh? Girl, get a clue, you read a room. You the next boatload of cargo, huh? Watch me, girl, best take your time, cause we know this gon' end, but enjoy the ride. I've been stress-free in my frame of mind. Don't trip, don't flip when we say goodbye. You been caught up trying to save a temporary flame, planning anniversaries to the extreme. Fantasizing about a diamond wedding ring. Girl, step out of your dreams. Baby, I get it, you say that I'm wicked. You think I'm a menace, my heart cold as stone, but really it isn't. That's you catching feelings, you hurt and offended. You mad I went ghost, cause girl, you was down bad, bad, bad. I done dipped out fast, fast, fast. Only pulled up just for a minute, came through the clap, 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 clap. Cause baby, I'm heartless, don't get me started. She tell her friends I'm a monster. Let's move with caution, yelling I'm solving. Baby, I'm just being honest. You was just next on the list. Had no intentions to cuff you. Don't get a clue, go ahead, move. It better be gone by the morning. Cause baby, I'm monstrous, I got no conscience. I leave you crying and sobbing. You better be cautious, yelling I'm heartless. I'm never making a promise. I pull up the clap, that's it. Did that is on to the next. Girl, get a clue, I'm not into you. I'm packing my bags, then I'm gone, sis. Na klar ist sie hochgegangen. Die ist hochgegangen. Jetzt ist sie hochgegangen. Only pulled up just for a minute, came through the clap, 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 clap. Cause baby, I'm heartless, don't get me started. She tell her friends I'm a monster. Let's move with caution, yelling I'm solving. Baby, I'm just being honest.